Der heilige Tempel von Skudaven. Welcher Depp is das? Die Geisel. Das war Meisterschuss, gell? Also, wie klappt das? Die billigen Pfeile. Der wollt auf die Schnauze da. Keiner weiß warum. Der ruppelt ober. Du, geh deine Blärerei fort, Ronik. Wenn du was möchst, dann komm her. Warte, hau mir zu. Die Truh is leer, gibt so was. Bitte hinter, du wirst. Also. Ein verstecktes Wegerl. Hat en erschlagen, oder wie? Herr Drachenpriester, wo bist denn? Was möchtet ihr brennen? Pass auf, en Flascherl mit die hom. Bin en Pfandflaschensammler. Du, gell, führ dir nix auf. Meine Rüstung verbessert auf 98. Hämmer grad zwei. Aber erstmal saufen. Saufen wegen guten Zweck. Ja, toll. Noch einer. Im letzten Eck. Der erwischt im Eck. Muss weg. Pass auf, von drunten bin ich gekommen. Dann marschieren mer da in die. Immer fleißig die Näschen noch. Und speien sie dir mal. Flamme an. Nochmal Fallen. Möcht überhaupt net brauchen, die Kralle. Wie hat denn die? Ja, der Kasperl. Ein höherer Fürst, das is ja. Jetzt is ein niedriger Fürst. Jetzt is er gefallen. Net erschlagen. Oh, Jimmy, der schluckt aber. Du Heiliger, mach di ernst. Du bist ja nass wie gettern. Brennt es schon? Na gut. Er brutzelt. Diamantenklaue, aha, er hat die. Hätt mich schon gewundert. Was hat er da gemacht? Hingeschissen. Ein Draugr-Schiss. Drache, Libelle, Libelle. Ja, wart einmal. Andersrum. Die Diamantenklaue. Wolf, Libelle, Drache. Und dann kennt die aus. Ja, das passt. Also da drin ist er bestimmt. Irgendwo. Da ist der Spruch. Also, Bub, geht rund. Meine Rose, die voll, Nicke. Na, wart einmal. Nick, Penner. Mein Bogen. Der ist wieder da. Ein sonnengeweihter Elfenpfeil. Gespeichert hab ich, ja. Hinab ins Grauen. Blitz und Sturmruf. Also, mein Spruch hab ich. Gut, der Schweinepriester. Die verbrannte Leiche. Priester. Pass auf, da gibt noch mal einen Schnaps, gell? Damit nicht so weh tut, wenn er die da schluckt. Was sagt er? Doppelt schlechte. Braucht keine Sau. Den brauch ich eh nicht. So, tanz den Tango. Eine kräftige Ausdauer. Nur her damit. Die brauchen wir eigentlich schon. Der braucht man ins Gesicht. Aha, da drüben sitzt er. Also, wie ich ihn kenn, möcht er was. Freund der Nacht. Ui. Hinopp ins Verderben, du Depp. Mona, seid ihr bereit? Betritt Sofengarde. Warum? Nagrin. Der Drachenpriester. Trifft dich ganz gut. Bestimmt der Scherzbold. Wo is er? Scherzbold. Wobei, fällt er nicht aus, schön. Und Nagrin fällt. Jawohl. Die Maske von Nagrin. Her damit. Den depperten Stab reinig. Ein Drachensiegel. Und? Wie aktivier ich das? Vielleicht brauch ich den Stab dazu. Hört. Oh Gott. Und nur mit einer, oder wie? Weiter springen, oder wie? Freunde, ab ins Glück. Sofengarde. Finde heraus, wie man Alduin besiegt. Also eigentlich wollt ich Pause machen. Hab ich die Mission schon mal gemacht? Kann mich gar nicht erinnern. Jetzt ist Alduin. Glaub ich nicht so. Da nebelt's grad noch. Kehrt um, Reisender. Ein Sturmmantel, tun die da erinnert. In diesem Nebel lauert der Schrecken. Viele haben sich ins düstere Tal gewagt. Doch vergebens ist aller Mut angesichts der Gefahr, die diesen Pfad bewacht. Bei der Kluft der Kolosse, im Dunkel vor der Dämmerung, marschierten wir nichtsahnend in die kaiserliche Falle. Dort standen wir und kämpften. Unser Schildwall trotzte lange dem Feind, und bei Anbruch des Tages wankten seine Reihen. Erfahren hab ich nie, ob das Ende der Nacht uns den Sieg gebracht. Ein flinker Pfeil trug mich nach Sovngarde. Ich weiß es nicht. Doch niemand kommt hindurch. Alduin, voll unstillbaren Hungers, jagt die verlorenen Seelen, die in diesem düsteren Tal gefangen sind. Könnt ihr uns den Weg weisen, dorthin, wo Shors Halle wartet? Sie verheißt uns ein lang ersehntes Willkommen. Den Weg weisen. Ich sah sie deutlich, als zuerst auf diesem Pfad ich schritt. Der Schmerz, die Furcht, sie waren weg wie im Traum, und eine Vision winkte mir. Shors Halle glänzte dort, jenseits des trüben Tals. Doch brachte der Nebelschleier die Hoffnung zum Erlöschen. Mein Geist verdunkelte sich. Ich kam vom Weg ab und irre nun blind umher. Schnell! Tragt die Kunde unseres schweren Loses in Shors Halle, ehe Alduin auch euer Leben verschlingt. Folgt mir. Durch den Nebel. Ich kann das. Ich will versuchen, mich an eure Zuversicht zu halten. Schnell, bevor der dichte Dunst erneut mich fängt im Netz des Weltenfressers. Ja, er spricht in Rätseln. War das weit, oder wie? Schaut weit aus. Oh. Es gibt kein Entrinnen. Tapferkeit ist nutzlos. Freund oder Feind? Was hat er mit der Waffe? Als ich aus dem kalten Tod erwachte, war mein dunkles Schicksal verschwunden. Ich sah Shors Halle, die Sehnsucht meines Himmelsrand wurde verraten. Das Blut seiner Söhne in aussichtslosem Kampf gegen das Schicksal vergossen. Und so, zu spät. Also da rum is der Nevi weg. Holt der Sturmmantel. Fort, oder wie? Ich glaab, der hat die Hosen voll. Alduin, ich komm jetzt. Ich hau dir die Hucke voll. Und? Haben die keinen Weg? Mir wurscht. Kater wie, der braucht keinen Weg. Also, vielleicht hätt ich den Weg laufen sollen. Das is ja schön. Hütet euch. Der Weltenfresser wartet im Nebel. Also, da sind wir. Wo is der Kasperl, ist das da? Was führt euch, grimmer Wanderer, zu Sovngarde, Ende der Seelen? Geschenk Shors an geehrte Tote? Hey Mann, wer seid ihr? Ich bin Tsun, Schildthane von Shor. Er ließ mich die Vaal-Knochenbrücke bewachen, jene Seelen prüfen, deren heldenhaftes Ende sie hierher zu Shors erhabener Halle führte, wo ein Willkommen wohlverdient auf jene wartet, die ich für würdig erkläre, sich dieser Gemeinschaft der Ehre anzuschließen. Ein schicksalhafter Auftrag. Nicht wenige brannten darauf, dem Wurm entgegenzutreten, seit er an der Schwelle zu Sovngarde seine Seelenfalle aufgestellt hat. Doch Shor hat unseren wütenden Ansturm gehemmt. Vielleicht hat er in seiner tiefen Weisheit euren Untergang vorhergesehen. Kein Schatten seid ihr, wie sie sonst hier vorüberziehen, sondern lebend wagt ihr euch ins Land der Toten. Mit welchem Recht begehrt ihr Einlass? Ich bin aus Drachenblut. Ach, es ist zu lange Zeit her, seit ich zuletzt einem vom Untergang getriebenen Drachenbluthelden ins Gesicht geblickt habe. Lebend oder tot, auf Befehl Shors darf niemand diese gefahrvolle Brücke überschreiten, bis ich ihn nach der Kriegerprüfung für würdig erkläre. Ne Kriegerprüfung? Ja, wenn der weiß schon, oder wie? Wo is er? Ja, da. Oh, die jucken gar nicht. Ich habe lange auf einen so würdigen Gegner. Ja, der zappelt da rum. Du, geh, ich kann einen faulen Zauber. Sag nicht dazu. Oder wieder gibt mit alle Mitteln. Ihr habt gut gekämpft. Ich erkläre euch für würdig. Es ist viel Zeit vergangen, seit zuletzt ein lebendes Wesen hier eingetreten ist. Hermann, sull dich rum, ich marschier zu eine. Einfach drüber? Ja gut, wenn er meint. Aber is das die letzte Mission? Ich weiß gar net. Haben die e Tür? Ach so, das soll e Tür sei. Die Halle der Tapferkeit.